Christian Morgenstern Die zwei Parallelen Es gingen zwei Parallelen ins Endlose hinaus, Zwei kerzengerade Seelen und aus solidem Haus. Sie wollten sich nicht schneiden bis an ihr seliges Grab. Das war nun einmal der beiden geheimer Stolz und Stab. Doch als sie zehn Lichtjahre gewandert neben sich hin, Da ward's dem einsamen Paare nicht irdisch mehr zu sinnen. Waren sie noch Parallelen? Sie wußten's selber nicht. Sie flossen nur wie zwei Seelen zusammen durch ewiges Licht. Das ewige Licht durchdrang sie, da wurden sie eins in ihm. Die Ewigkeit verschlang sie als wie zwei Seraphim. Die Ewigkeit verschlädigt. Vielen Dank.